sieht nicht gut aus. Ja, das sieht nicht gut aus für den Reaper. Circle des Felix, genau, Circle des Felix kommt und der Twilight Console, genau, auf Englisch ist der Twilight Console. Ja, DTs oder HTs, sagt Nem. Könnte aber auch einfach sein, dass er gleich nochmal nächstes Gate spielt. Oder er macht Blinkstalker. Das wäre genau, und dann V-Gate Blinkstalker spielt. Genau, das wäre auch eine Möglichkeit. Es müssen nicht immer DTs oder HTs sein, die dann kommen. Es könnten auch einfach nur Blinkstalker sein. Und das wäre auf jeden Fall nicht schlecht. Und Pyro hofft auf Archons. Das glaube ich aber ehrlich gesagt nicht, dass da Archons kommen werden. Denn, also zumindest werden Archons nur kommen, wenn HTs gespielt werden, die ihre Storms weggehauen haben, dass er dann im Clash noch ein paar Archons rausholt. Aber ich rechne jetzt einfach mal nicht damit, dass er wirklich einen Archen-Push macht. Und hier ist jetzt das SCV und das Versorgungsdepot gefallen, was hinter dem Rauch platziert worden ist. Und jetzt zieht er seine Armee da hinten hin, um eben diesen Aufbau von dem Versorgungsdepot zu schützen. Der Observer kommt hier in die Base von Heines und scoutet jetzt hier, dass da eine Engineering Bay kommt. Unter anderem scoutet er nichts mehr. Da wäre beinahe das Warp Prism gefallen. Das hat er gerade noch wegziehen können. Da fehlt aber nicht mehr viel. Und Heines sollte jetzt einfach mal ein Turret dahinstellen. Damit er dieses Warp Prism einfach, eventuell könnte er es jetzt sogar runterholen, wenn es nochmal kommt. Wenn er den Turret hinstellt, da kommt er auch. Aber auf jeden Fall kann er damit ein bisschen sich Ruhe verschaffen vor dem, was noch kommt. Da kommt das Templar-Archivs und es werden HTs. Hier. Ja, und Paul schreibt mich gerade an, dass bei unserem Soundcheck, der ja jetzt doch mehr geworden ist, wir schon 32 Zuschauer haben. Yay! Yay! Cool. Ja, und hier kommt das Chart-Upgrade und ja, hier versucht der nochmal mit dem Warp Prism reinzugehen, aber er sieht, dass jetzt hier das Missile Turret steht und damit zieht er sein Warp Prism komplett zurück. Er weiß, dass er hier keinen Stress mehr machen kann und dass er jetzt hier aufhören muss damit oder vielleicht woanders hingehen muss. Aber hier werden weiter Missile Turrets geaddet und ja, da wird er auf jeden Fall nicht mehr reinkommen. Genau, und Heides hat die ersten Ghosts dabei, die gleich mit EMP ein bisschen versuchen werden, den Toss aufzumischen. Währenddessen hat dieser jetzt mittlerweile 2 Immortals, wo er irgendwie nicht weiterbaut. Und hat Charge für die Zealots jetzt so gut wie durch, die ja auch gerade fleißig warps weiter. Und da kommen auch die ersten HDs. Allerdings noch ohne Energie und auch das Storm Upgrade ist noch nicht durch. Während die beiden sich hier clashen und der Terra richtig kräftig auf den Sack kriegt, jetzt sich auch zurückzieht. Und ich mal wieder den halben Clash verpennt habe. Das war nicht so gut. Das ist schlecht. Aber es ist auf jeden Fall cool, dass hier sehr gut der Reaper das gehalten hat. Und ja. Genau. Er ist voll reingelaufen, hat er sehr gut erkannt. Und da kommen jetzt die nächsten Marauder mit Concussive Shells. Und ja. Da muss auf jeden Fall sich der auch ein bisschen was einfallen lassen. Heines hat gesagt, schon wieder Tele. Das heißt, das Telefon klingelt. Jetzt wird hier das Cloak Upgrade gefahren für die Ghosts und vielleicht sehen wir heute auch noch Nuke Action. Das wäre auch nicht schlecht. Das wäre super. Das wäre super toll. Auf jeden Fall. Aber beim Reaper ist das Storm Upgrade mittlerweile durch. Er erforscht gerade die Energie für seine High Templar. Und dann werden wir da auf jeden Fall gleich auch noch ein paar schöne Storms hoffentlich sehen. Und jetzt dann da geht es hier auf den Gegner Heines und hier wird die Echse hätte ja sein können.
Ich liebe Dukes. Ich finde die toll. Ja, nichtsdestotrotz haben wir den Clash und diesmal kriegt Reaper hier kräftig auf den Sack. Genau, so Zieht sieht sich es jetzt aus. auch zurück. Verlust auf beiden Seiten relativ hoch, wobei Reaper halt wirklich gerade einiges verloren hat und er hat auch seine HTs verloren. Das heißt, die erste Energie, die sie gerade schon hätten sammeln können, sind damit wieder weg und er muss jetzt neue reinwarpen. Das Upgrade ist durch, also die nächsten, die jetzt kommen, haben auf jeden Fall auch schon genug Energie für einen Storm. Und da sind auch schon die ersten 3. Die sollte er gleich wesentlich besser einsetzen als die gerade. Genau, das Die sollte haben er so auf jeden Fall gar nichts tun. gemacht. Und jetzt hat Reaper eine Echse. Und ja. Die Echse von Heines wurde dadurch auch denied, denn der hat hier angefangen, nämlich die nächste Echse zu bauen. Und ja, das hat Reaper gekonnt unterbunden, denn er hat die Echse gekickt. Und wie gerade die Spectator gesagt haben, auf diesem Niveau wird man für 95% keine Nukes sehen, aber es wäre doch so schön. Ach, es wäre doch so schön. Nukes sind toll und ich mag Nukes und ich sehe sie auch furchtbar gerne, besonders dann, wenn sie richtig reinhauen. Wenn sie richtig, richtig Schaden machen. Dann finde ich sie sehr lustig. Und jetzt gibt es hier wieder den Clash. Hier wird ein bisschen gekämpft. Ich bin gerade fasziniert. Ein bisschen fasziniert. Wovon? Klär's auf. Ich finde es immer toll, denn hier ist der Siege Tank und ja, der Siege Tank, der sollte jetzt down gehen, denn der macht Schaden. Und jetzt ist er down und jetzt geht hier der Armee von Heines an den Kragen. Da hat wieder eine EMP gesessen. Ja, und die hat gut gesessen. Da geht dann einiges doch vom Toss noch down. Aber jetzt zieht er die HTs nochmal vor, die mittlerweile fast volle Energie haben. Dass er da gleich dem Terra einiges reinstormen kann, der mittlerweile relativ günstige Armee nur noch hat. Ja, und Reaper hat jetzt hier überall einen, also beziehungsweise hier vorne hat er einen Observer stehen, damit er weiß, ob der Gegner äxt. Und ja, jetzt weiß der Gegner auch von der Armee, die hier steht bei Reaper, denn er hat hier einen Scan reingesetzt und da müsste er jetzt auch wissen, wie das hier, beziehungsweise was hier alles steht. Und hier scoutet der Heines gerade ein bisschen rum und da wird ein Stalker reingeworfen, der auch verhindern soll, dass hier gescoutet wird. Hier gab es einen kleinen Clash, aber nur minimal, also da ist ein Stalker gefallen. Ja, Reaper testet gerade ein bisschen an, was so geht, aber wenn er, ich sag mal ganz blöd, wenn er jetzt einfach drauf geht, die Storms einigermaßen sitzen, wofür er die HTs aber dann dazuziehen müsste, wenn Heines schon ein bisschen auf ihn zukommt, dann sollte das überhaupt kein Problem sein, dass er hier die Oberhand behält. So sieht es aus und jetzt hat hier der Reaper die Echse scoutet. Hier wird es schön von den WBS surrounded. Der Stalker geht dementsprechend auch down. Und die Stalker werden hier jetzt auch reingezogen. Da ist ein Drop, da sind 2 Dropships und zwar mit Maraudern voll. Die gehen hier rum und wollen in die Echse. Das hat aber, denke ich, mal Reaper gesehen. Müsste sie gesehen haben. Denn er ist gerade an ihnen vorbeigelaufen, aber er reagiert nicht. Ja, im Augenblick reagiert er gar nicht drauf. Ich hoffe mal, dass da gleich noch irgendwas reingeworfen wird, sonst wird das ziemlich böse für die Echse. Da wird was reingeworfen, und zwar HTs. Und die Marauder sind hier, aber trotzdem. Und ja, und da sitzt ein Stormer, der andere HT hat überhaupt nichts gemacht. Der eine Storm saß dafür ziemlich, ja, fast gut. Naja. Es wird halt sofort wieder weggehealt von den Medivacs. Das bringt's dann irgendwie nicht, wenn man dann nur einen Storm reinsetzt. Jetzt werden hier die Probes weggezogen und hier kommt jetzt der Clash auf der anderen Seite. Da sitzen die Storms auf jeden Fall um einiges besser als gerade bei der Echse. Er geht jetzt hier drauf und macht hier das alles down, was er sieht. Er hat hier gegen eine Planetary Fortress mit Mass Repair zu kämpfen. Die Storms hier sitzen gut, denn die WBS fallen durch die Storms recht schnell. Und jetzt muss er natürlich einen Multiplanetary Fortress hier kaputt kriegen. Hier werden Martians gemorst und ja. Hier wird auch auf die WBS gegangen.
die Planetary geht jetzt hier down und hier saß ein wunderschönes Force Field. Das wird jetzt hier auch genutzt und die Einheiten werden hier schön rausgefokust und ja, die Ex ist down und jetzt geht er hier auf die Mainbase. Blinkt die Stalker schön rein und jetzt kommen hier auch die Archons zusammen mit den Stalkern und ja. Ja, und um Pyro auch noch glücklich zu machen, sehen wir mittlerweile die ersten Archons, die gerade noch ein bisschen auf der Schock festhängen. Jetzt nicht mehr, jetzt sind sie hoch. Und es ist ein GG ja, schon und GG. Ja, ein GG. Eines gibt auf. Eines hat gesagt, es ist gegessen, auch wenn hier noch der Drop am Laufen ist. Ja, der wird aber gerade auch dezimiert von diversen Salets, während die Hauptarmee von Reaper immer noch weiter fleißig die Base auseinander nimmt. Und ja, ich weiß nicht, der ist eigentlich nicht mehr zu retten. Ich weiß nicht, warum er nicht rausgeht. Vielleicht weil er Spaß hat. Ach, das kann nicht sein. Wer macht denn hier? Der hat hier Spaß am Spiel. Das geht ja. Jetzt geht er raus. Ja. Aber wieso? Es ist immer sehr lustig, in Anführungsstrichen, wenn der liebe Terra sich dann einfach mal schön verpisst, um das jetzt mal ganz gelinde auszudrücken. Und ja, sehr schön. Ja. Wir werden gerade gefragt, ob wir das nächste auch streamen wollen. Ja, wenn wir schon anfangen, dann wollen wir auch das nächste sehen. Das ist ja wohl... Okay. Ich weiß es noch nicht. Ja, es wird auf jeden Fall gestreamt. Ich gucke mal kurz unsere Viewer an. Wir haben 24. Ja. Und das ist schon mal nicht schlecht. Dafür, dass es hier eigentlich nur ein Teststream ist, ja, ist es eigentlich sehr gut. So, ich werde eingeladen. Und ich habe gerade Probleme mit meiner Stimme, das heißt, ich muss gleich mal, join mir bitte nach, ich muss gleich mal was zu trinken holen. Beziehungsweise ich mache es jetzt kurz und bin kurz AFK, also wirklich nur ganz kurz, denn mein Trinken ist gerade um die Ecke. Ja, das, dann lauf. Hüpfe, springe, tu was auch immer du vorhast zu tun. Und, benetze deine Kehle. Ja. Heines telefoniert immer noch. Das könnte auch der Grund sein, warum er dann doch gerade stark abgebaut hat. Wer hat stark abgebaut? Heines hat gerade stark abgebaut im Game, denn er telefoniert immer noch. Ja. Ja, Heines schreibt, dass er ready ist. So, nächste Wasserflasche nehme ich jetzt gerade in Angriff. Und Reaper braucht noch eine Sekunde. Ja. Ich hoffe, dass es dann noch gleich losgeht. Ja. Wir können danach noch Sachen mit der Community machen. Ja, ich denke, ein oder zwei Fun-Games wäre ich auch noch dabei und ansonsten würde ich mich heute Abend auch ganz gerne mal wieder eigenen Spielereien widmen. Ja, eigentlich schon. Wir hatten das ja hier nicht geplant. Ja, das Mittwoch? Man soll ja auch hier euch die Vorfreude auf Mittwoch nicht nehmen, wenn wir uns dann noch mal einen ganzen Abend für euch hinsetzen. Ja, da werden wir auf jeden Fall den ganzen Abend für euch da sein. Und das fängt um 19 Uhr an und dann könnt ihr uns den gesamten Abend genießen, so lange wie wir es durchhalten. Und ja, danach werden wir hier noch 2, 3 Fun-Maps zocken und dann haben wir das hier für heute Entschuldigung, dann haben wir das für heute erledigt. Meine Stimme kann sich dann auch ein bisschen erholen bis Mittwoch. Ich weiß aber nicht, ob ich nicht morgen einen Co-Cast kriege. Bei Nuri, das steht allerdings noch in den Sternen, das weiß ich noch nicht. Mhm. Ja, wäre ja auf jeden Fall schön. Ja, aber dann hat